Ich war noch ein Junge, als ich das erste Mal sah, was der einst meine Stadt werden sollte. Ich gab ihr den Namen Camelot. Camelot. Ein Königreich der Brüderlichkeit. Lancelot, was ich biete, ist kein Leben voller Vorrechte, sondern des Dienens. Und wenn ihr es wollt, so sei es euer. Eine Stadt der Träume. Ich wünsche mir euch zum Gemahl. Nicht eure Krone oder euer Heer. Nur euch. Er weiß es nicht, oder? Was weiß er nicht? Dass wir zwei uns schon mal begegnet sind. Umgeben von Feinden. Malagant will Camelot. Seid ihr hier schon? Verteidigt mit Kühnheit. Gott sucht solche Menschen wie euch, Lancelot. Sagt mir, was ihr wollt. Es gehört euch. Alles, was ich vom Leben will, bist du. Du weißt, wie es bestimmt ist. Nichts konnte diese vollkommene Welt erschüttern. Der große Arthus und sein großer Traum. Bis auf das eine... Vergiss nur für einen Moment, wer du bist. ...das Einzige... Liebt ihr ihn? ...das mächtig genug ist, alles zu zerstören. Angriff! Ich bin das Gesetz! Ich habe euch vertraut, euch geliebt und ihr verratet mich. Ich habe niemals an etwas geglaubt. Doch ich glaube an Camelot. Sean Connery Richard Gere Julia Armand Ich habes das gemacht, euch Gere von oben. utet Untertitelung des ZDF, 2020